Movement in Deadlock zu beherrschen ist eine der wichtigsten fundamentalen Tags, die man können muss und unterscheidet relativ deutlich einen erfahrenen Spieler von einem neuen Spieler. Es gibt unglaublich viele Movement-Tags, die man in Deadlock lernen kann. Nicht alle davon sind wirklich sehr relevant und kann man die ganze Zeit anwenden, aber es gibt durchaus einige wichtige Movement-Tags, die jeder von euch beherrschen sollte. Deshalb habe ich mich entschieden, dieses Guide-Video zu machen, in dem ich einmal ganz kurz am Anfang für die neuen Spieler die Basics erkläre, aber danach dann eigentlich auch vor allem die fortgeschrittenen Tags zeige, die euch auf jeden Fall helfen werden, euch besser auf der Map zu bewegen. Ich habe unten in der Videobeschreibung noch ein Dokument angehängt, wo die meisten Movement-Spieler von Deadlock zusammen ein File geschrieben haben, um wirklich alle Movement-Tags mal aufs Blatt Papier zu kriegen. Ich werde aber gerade vorneweg sagen, da sind unglaublich viele Niche-Movement-Sachen drin, teilweise sogar nur charakterspezifische Sachen. Wenn ihr Interesse dran habt, dann könnt ihr euch das gerne durchlesen, aber das würde wirklich den Rahmen dieses Videos sprengen und ist offensichtlich auch nicht für jeden Helden in jedem Gameplay, in jeder Situation immer verwendbar. Deswegen fokussiere ich mich hier wirklich nur auf die wichtigsten Tags und nicht diese ganz kleinen Niche-Strats, die man bei diesem Helden mit diesem Item und so weiter machen könnte. Als Teil dieses Videos gehen wir vorab ganz kurz für die neuen Deadlock-Spieler ganz kurz die Basics durch, damit ihr das einfach schon mal verstanden habt, beziehungsweise dass wir da alle die gleiche Basis haben. Und danach schauen wir uns dann direkt die fortgeschrittenen Sachen an, wie zum Beispiel Wall Jumping, Melee Cancel, Heavy Melee Cancel, Dash Jumping, Zipline, Momentum Conversion, beziehungsweise einfach Zipline Tags und auch Corner Boosting. Mir ist wichtig, dass ihr all diese Sachen einmal gehört habt, ihr wisst, was es ist, wie man das anwenden könnte und im besten Fall würdet ihr selber dann in der Sandbox ein, zwei Tags davon mal ein bisschen üben, ein bisschen trainieren und dann nach und nach halt in euer Gameplay integrieren. Ihr seht rechts in meinem Screen übrigens ein Overlay von meinen Tasten und meinem Keyboard, damit ihr jederzeit nachvollziehen könnt, was ich gedrückt halte, zu welchem Zeitpunkt. Basics vorneweg nochmal, neben dem Fadenkreuz rechts seht ihr diese 3 Stamina Bars. Die sind für Springen und für Dashen relevant. Springen und Dashen kann man natürlich auch nochmal in der Luft. Aktuell startet fast jeder Held mit 3 Stamina Bars. Es gibt natürlich Items, die euch noch Stamina hinzugeben. Wenn ihr in dem Shop nach Stamina sucht, dann werdet ihr sehen zum Beispiel Extra Stamina, aber auch Items wie Point Blank oder Superior Stamina geben euch weitere Stamina Bars. Es gibt auch Helden, die mit nur 2 Stamina Bars starten. Das sind aktuell Vindicta, Holiday und McGuinness. Es gibt sogar auch noch ganz wenige Helden, die zusätzlich mit 4 Stamina Bars starten. Das sind aktuell Grey Talon, Ivy und Viper. Wenn wir gerade auslaufen und einen Dash machen, werdet ihr sehen, dass euer Stamina Balken kurz blau werden. Während diesem Fenster, wo eure Stamina Bars blau sind, könnt ihr einen Sprung machen und dann macht ihr einen sogenannten Dash Jump. Nach diesem Dash Jump ist es empfehlenswert, es mit einem Crouch, also mit einem Slide zu verbinden, damit ihr noch mehr Distanz gewinnen könnt. Normalerweise, wenn ihr gerade Anfang im Spiel noch nicht so viel Movement habt und ihr einfach während dem Laufen Crouch drückt, also beziehungsweise ducken, dann werdet ihr euch effektiv anfangen zu ducken. Ab einem gewissen Speed werdet ihr automatisch sliden. Eine weitere ganz normale Basic Movement Funktionalität ist, wenn ihr nach dem Dash Crouch drückt, dann werdet ihr sliden. Hier ist es wichtig, dass ihr den Slide nicht zu früh anfangt. Ich zeige hier kurz ein Beispiel. Wenn ich zum Beispiel ab hier starte und jetzt nach vorne dash und direkt slide, seht ihr, komme ich nur hier bis zur Hälfte. Wenn ich aber den Slide etwas später starte, kann ich viel, viel weiter sliden, nämlich bis circa hier. Das ist etwas, was ich vor allem eben bei neuen Spielern sehe, dass sie oft zu früh anfangen zu sliden. Achtet hier ein bisschen drauf, dass ihr immer erst etwas später startet. Ein weiteres Problem, das ich gerade bei neuen Spielern sehe, ist, dass wenn sie von jemandem gechased werden, von einem gegnerischen Helden, dass sie einfach ihre Dashes so spammen. Und jetzt sind sie nur bis hier gekommen und haben alle 3 Dashes verloren. Wenn wir das gleiche jetzt nochmal machen, aber wirklich darauf achten, dass wir nach dem Dash kurz warten oder kurz sliden oder kurz springen, dann kommen wir deutlich weiter. Natürlich habe ich jetzt da auch noch einen Sprung mit integriert, aber ich wollte einfach zeigen, wie viel Wert ihr eigentlich aus euren Stamina Bars rausholen könnt, wenn ihr es richtig einsetzt. Wichtig anzumerken am Anfang noch, ein Dash kostet 1 Stamina Bar, ein weiterer Sprung in der Luft kostet auch 1 Stamina Bar und ein Dash Jump kostet 2 Stamina Bars.
Das ist der Grund, warum ihr teilweise anfangs vielleicht nicht Dash-Jumpen könnt. Ihr braucht immer 2 Stamina-Bars dafür, weil es euch auch wirklich so einen krassen Movement-Boost geben wird. Während eurem Slide habt ihr übrigens Infinite Ammo, das habe ich jetzt schon mehrfach erklärt, aber es kann extrem sinnvoll sein. Gerade wenn ihr hier auf jemanden chased und kaum noch Munition habt, dann könnt ihr einfach während dem Slide die ganze Zeit weiterschießen. Oder wenn ihr von jemandem gechased werdet und ihr lauft hier rückwärts, könnt ihr die ganze Zeit schießen, bis der Crouch vorbei ist und erst dann wird es wieder Munition abziehen. Bunny Hoppen gibt es in diesem Spiel übrigens auch. Das bedeutet, wenn ihr genug Momentum habt, könnt ihr genau, wenn ihr gerade den Boden berührt, direkt wieder Leertaste, also Springen drücken und dann werdet ihr so einen kleinen Bunny Hop starten. Es gibt auch eine Bunny Hop Slide Mechanik. Das würde bedeuten, dass ihr anstatt nur Leertaste drückt, gleichzeitig auch noch Crouch, also STRG gedrückt haltet. Das wird es euch deutlich einfacher machen, das Timing richtig zu treffen. Den ersten Crouch-Slide davon müsst ihr übrigens nicht durchhalten. Also ihr müsst nicht so lange sliden wie hier, sondern ihr könnt das wirklich sehr kurz machen und eigentlich direkt springen. Dadurch könnt ihr euer Momentum für die weiteren Sprünge dann behalten. Ein anderer wichtiger Aspekt, den man auf jeden Fall kennen sollte, ist die Walljump-Mechanik. Die Walljump-Mechanik funktioniert wie folgt. Man springt gegen eine Wand, in dem Fall laufe ich jetzt mit W auf die Wand zu und drücke dann S nach hinten, um diesen Walljump hier zu machen. Also ich stoße mich von der Wand ab. Dafür brauche ich keine Stamina Bar. Das kann extrem hilfreich sein, wenn ich versuche, von jemandem wegzukommen oder jemanden zu chasen. Anstatt dass ich hier S drücke, was ich auch machen kann, sobald ich etwas nach rechts schaue, zählt das direkt als direktionaler Input und dann kann ich auch D drücken, um mich von der Wand hier abzuspringen. Das geht nur, wenn ich leicht nach rechts schaue, in dem Fall jetzt nach rechts schauen und dann D drücken. Wenn ich nach links schaue und dann A drücke, dann geht's auch. Was ich nicht machen kann, ist nach rechts schauen und dann A drücken, dann werde ich nämlich einfach hochspringen, weil das Spiel denkt, ich möchte nach links gehen und nach links abstoßen geht in dem Fall jetzt, so wie ich es jetzt mache, gerade nicht. Übrigens, wenn ihr irgendwo slidet, könnt ihr auch sehr gut um die Ecke sliden. Das ist auch noch sehr wichtig, um hier schnell in Sicherheit zu kommen. Eine andere Basic-Funktionalität, die vielleicht viele von euch nicht wissen, wenn ihr Doppel-STRG drückt, dann könnt ihr schnell am Boden runter, auch bekannt als Fast Falling. Sozusagen so ein Ground Dash. Gut, dann kommen wir jetzt zu den ganzen fortgeschrittenen Mechanics. Wie gesagt, ich behandle hier jetzt nicht alle Advanced Mechanics, die es gibt. Da gibt es manche Sachen, die sind so extrem niche, das werdet ihr wahrscheinlich nie in eurem Gameplay benutzen, außer ihr wollt einen coolen Highlight-Clip auf YouTube hochladen oder so. Um was es hier jetzt wirklich geht, sind, welche Methoden könntet ihr anwenden in 90% eurer Games. Wir fangen direkt an mit der ersten wichtigen Mechanics, und zwar diese Zipline. Kennt ihr hier ja alle, wenn ihr hier hochgeht, bekommt ihr den Movement Speed Boost von den Ziplines. Wichtig anzumerken ist, wenn ihr mit der Leertaste runterspringt, werdet ihr relativ schnell den Widerstand von der Luft bekommen und dann an Momentum verlieren. Wenn ihr aber von der Zipline runtergeht, mit STRG, also Control, dann könnt ihr euer Movement mitnehmen. Das kann man einerseits schon mal bei manchen Helden extrem stark in ihr Kit integrieren, wie zum Beispiel Pocket. Wenn er seine 1-Fähigkeit hier macht, behält er das Momentum bei. Das heißt, wenn er hier runtergeht mit Control und dann 1 drückt, werdet ihr sehen, wird er extrem weit nach vorne gehen. Wenn ihr das gleiche versucht mit Leertaste zu machen, werdet ihr sehen, dass ihr viel schneller, viel langsamer werdet und nicht mal annähernd so weit kommt. Allein diese Information, dass ihr euer Momentum beibehalten könnt, beziehungsweise den Luftwiderstand nicht bekommen würdet, wenn ihr mit STRG von der Zipline runtergeht, das ermöglicht euch, das dann zu kombinieren mit anderen Movement-Tags. Es gibt in diesem Spiel, wenn ihr nach vorne dasht in der Luft, eine maximale Geschwindigkeit, die ihr erreichen könnt. Wenn ihr einen diagonalen Dash macht, dann zählt dieses Max-Tempo-Limit aber nicht. Das bedeutet, ihr kommt von der Zipline, geht runter mit Control und macht einen diagonalen Air Dash und kommt dann viel, viel weiter nach vorn mit dem ganzen Momentum, das ihr mittragen könnt, versus wenn ihr einfach mit Leertaste runterspringt und dann auch noch einen geradeaus-Dash macht, seid ihr viel, viel langsamer von der Zipline. Die meisten Movement-Spieler oder falls ihr schon andere Videos bezüglich Movement gesehen habt, dann kombiniert man das sehr oft auch noch mit einem Walljump. Das heißt, ihr geht hier hoch, geht runter mit Control, macht einen diagonalen Air Dash into Walljump. Ich zeige das auch hier nochmal kurz, wie weit man hiermit fliegen könnte. Ihr geht runter mit Control, Air Dash, Walljump und das hier könnt ihr dann auch noch in Slide kombinieren. Also da seht ihr relativ easy, wie unglaublich weit man damit kommen kann. Also wirklich eine unglaublich wichtige Mechanik, versucht das wirklich in euer Gameplay zu implementieren. Jetzt kommen wir zu dem Melee Mantle. Wenn ihr euch teilweise in einer Situation findet, wo ihr gechased werdet, aber keine Stamina Bars mehr habt, dann kann es sein, dass ihr nicht eine Wall hochklettern könnt, weil ihr diese Sprünge nicht habt. Was ihr dann machen solltet, ist in die Wand springen,
Walljump, Heavy Melee und damit Leertaste hoch. Das kann man an allen möglichen Stellen verwenden. Wenn man zum Beispiel hier gechased wird von Gegnern in der eigenen Base, kann man hier einen Walljump machen, um hier hochzukommen. Oder aber auch, was ihr vielleicht auch schon mal gesehen habt, dass manche Spieler, vor allem Lash-Spieler, sich da oben befinden. Und dann fragt ihr euch, wie kommen die überhaupt da hoch? Das könnt ihr easy peasy mit solchen Walljumps machen. Generell diese Walljumps sind unglaublich sinnvoll, auch um abzuhauen. Wenn ihr zum Beispiel hier durch so ein Veil durchlauft und von dem gegnerischen Team gechased werdet, könnt ihr relativ straightforward hier hochgehen. Und viele Leute laufen dann unten durch und sehen gar nicht, dass ihr hier hochgegangen seid. Oder ihr könnt dann einfach umdrehen, sie laufen hier durch und ihr dasht hier zurück und dann seid ihr in Sicherheit. Ein weiterer Spot ist zum Beispiel, wenn ihr hier oben hochkommen möchtet, gibt es viele Leute, die dann mit ihrem zusätzlichen Stamina-Bar-Verbrauch hier hochklettern. Was ihr aber auch einfach machen könntet, ist hier ein Walljump. Dann kommt ihr instant hier ganz hoch zum Beispiel. Das wäre aber auch mit der Verwendung von einem weiteren Stamina-Bar. Oder ihr könnt auch einfach ein Heavy Melee machen und hier hochklettern, dann verbraucht ihr gar kein Stamina-Bar. Auch hier übrigens wieder, wenn ihr gechased werdet und keinen Stamina-Bar mehr habt, dann könnt ihr einfach hier Walljump, Heavy Melee und hochspringen. Ein weiterer wichtiger Spot, in dem man die Walljump-Mechanik verwenden kann, ist bei dem Secret Shop. Und zwar ist hier oben eine kleine Öffnung. Wenn man hier gegenspringt und dann Leertaste drückt, kommt man hier oben relativ schnell raus. Man kann es sogar auch komplett ohne Stamina-Bars schaffen, indem man einen Heavy Melee Schlag macht, wie ich euch vorhin einmal in dem Video gezeigt habe. Einen weiteren Spot, den ich ganz sinnvoll finde, wenn man hier oben rauskommt und per Zufall man jetzt noch gechased wird oder generell hier einfach Gegner sind, dann kann man hier oben auf diese Büsche drauf, dann hier einen Side Walljump machen und dann kommt man hier easy hoch. Es gibt unzählige solche Spots auf der Map. Im Hintergrund blende ich jetzt ein paar davon ein, wo ihr eure Walljumps am besten einsetzen könntet. Dann gibt es auch noch natürlich diese fortgeschrittene Mechanik, die ich am Anfang vom Spiel erwähnt hatte, namens Corner Boost. Corner, wie der Name schon sagt, an der Ecke oder an der Ledge von einem Gegenstand, einem Objekt. Das kann auch eine Kiste, das kann auch so eine goldene Vase sein. Wenn ihr da dran an so einer Ecke einen Walljump macht, dann wird es euch extrem weit nach oben schießen. So. Und das könnt ihr dann relativ gut kombinieren mit anderen Movement-Tags. Jetzt kommen wir zum Thema Dash Cancelling. Wenn ihr ja einen Dash macht, könnt ihr zum Beispiel nicht während dem Dash countern und ihr könnt auch nicht während dem Dash den Melee-Schlag machen. Wenn ihr seht, ein gegnerischer Minion ist gerade am Sterben und ihr wollt jetzt dahin dashen, um noch den Melee-Schlag zu machen, wenn ihr die volle Dauer eures Dashes abwarten müsst, um diesen aufgeladenen Melee-Schlag zu machen oder generell einen kleinen Melee-Schlag, das kann dazu führen, dass der Minion dann stirbt, bevor ihr euren Melee-Schlag macht. Und damit ihr den Melee-Schlag jetzt früher machen könnt, als ihr es eigentlich machen könntet, könnt ihr diesen Dash canceln mit Slide. Das könnt ihr extrem schnell machen, zum Beispiel hier so. Das ist auch schon ein Dash-Cancel. Und dann könnt ihr direkt danach den Melee-Schlag machen. Was es aber auch ermöglicht, ist, dass ihr instant parried. Direkt den Dash canceln mit Crouch. Und dann drückt ihr C oder halt die Taste, die für euch Parry ist. Und dann könnt ihr direkt parryen. Hier, by the way, so als kurzer Bonustipp. Ihr könnt natürlich, wenn ihr auf einen Gegner zuspringt, in der Luft schon den Parry aufladen. Das bedeutet, wenn ihr gegen jemanden spielt, der relativ oft seinen Melee-Schlag verwendet, um den Last-Hit zu machen, weil man dadurch ja direkt die Seele kriegt, anstatt dass man sie nochmal abschießen muss. Dann könnt ihr darauf achten, wenn ein Trooper low ist und dann springt ihr extra in den Trooper rein, den er jetzt gerade meleeen möchte. Und das führt dann dazu, dass er gecountert wird, also er pariert wird, dann ist er gestunt und nach dem Stun könnt ihr noch 2 Melee-Schläge reindrücken und dann könnt ihr ihn wahrscheinlich killen dadurch. Die nächste Movement-Tag, von der ich euch erzählen möchte, ist der Heavy Melee Cancel. Gerade zum Beispiel Helden wie Paradox sind bekannt dafür, das zu machen. Es gibt manche Heldenfähigkeiten, die euch ermöglichen, den Heavy Melee zu canceln. Diese blende ich jetzt hier kurz ein. Es gibt aber auch Items, die ihr kaufen könnt, die den Heavy Melee canceln, wie zum Beispiel Fleetfoot. Wenn ihr dann einen Heavy Melee Charge macht und am Ende dieses Heavy Melee Charges zum Beispiel Fleetfoot aktiviert, also die 1, dann cancelt ihr den Heavy Melee, aber behaltet das Movement bei. Das könnt ihr dann mit einem Slide kombinieren und dann seht ihr, bin ich auf einmal aus dem Nichts so schnell hier hingekommen. Paradox kann zusätzlich zum Beispiel mit seiner dritten Fähigkeit auch noch den Heavy Melee Schlag canceln.
und dadurch kann man dann solche crazy Sachen machen. Übrigens noch ein weiterer kleiner Bonustipp, so am Ende, wenn ihr durch einen Veil durchlauft, sehen eure Gegner euch ja nur sehr verschwommen oder manche sehen euch da auch gar nicht, weil sie einfach überhaupt nicht drauf achten. Was ihr hier machen könnt, relativ oft sneaky, könnt ihr bei jemandem, der euch chased, euch umdrehen und hier einen Heavy Melee Schlag reindrücken, falls ihr selber auch low seid, weil das sehen sie meistens gar nicht und dann könnt ihr hier noch easy free Damage reinmachen. So, dann sind wir am Ende angekommen. Ich glaube, das ist jetzt wirklich schon ein ziemlich ausführlicher Guide zu den wichtigsten Movement-Tags, die es aktuell in dem Spiel gibt. Ich würde euch empfehlen, dass wenn ihr neu in dem Spiel seid, dass ihr diese ganzen Movement-Tags vor allem mal in der Sandbox übt. Dort könnt ihr das alles ja testen und dann nach und nach immer mehr in euer Gameplay integriert. Sehr viele Mechanics davon sind wirklich sehr wichtig. Manche Sachen, die ich jetzt heute gezeigt habe, sind vielleicht etwas mehr Nische, aber ich glaube, der größte Teil davon kann man extrem sinnvoll in sein Gameplay implementieren. Ich hoffe, es hat euch geholfen. Wenn ihr noch weitere solche Movement-Tags oder so rausfindet, könnt ihr es auch gerne unten bei mir noch in die Kommentare schreiben. Und dann wünsche ich euch viel Spaß und bis zum nächsten Mal.